Ein Volkswagen T5 Boota steht hier zum Verkauf. Drei Personen haben in diesem weißen 5 Thüringen Wind Platz. Der Kilometerstand des Fahrzeugs liegt bei weniger als 74.000 Kilometern. Die Erstanmeldung war Mitte 2011. Der Venn bietet zahlreiche Ausstattungsdetails wie ESP, Partikelfilter, Anhängerkupplung, Bluetooth, Standheizung und vieles mehr. Das Schaltgetriebe überträgt eine Leistung von 140 PS. Der angegebene Verbrauch des Diesel beläuft sich auf 8,3 Liter pro 100 Kilometer. Kontaktieren Sie uns. Wir beantworten gerne Ihre Fragen.